Bowlingversuche. Sarah schlägt sie zwar nicht schlecht, aber natürlich kann sie ohne die 100 Kilo extra um einiges besser bowlen. Und trotz der verhaltenen Stimmung, einen ihrer Freunde beruhigt der neue Look geradezu. Bin ich mal nicht der Letzte hier. Oh, sicher. Oh Gott. Hast du das auch so, wenn du so irgendwie unterwegs bist, dass die Leute dich blöd angucken, wenn du so alleine bist oder so? Ich hab dich das irgendwie noch nie gefragt. So. Wenn ich mal vorbeigehe oder so, dass manche sich dann doch umdrehen, die Leute was jünger sind als ich. Und die Western und so auch, oder? Die rennen nur hinter versteckten Hand. Die man das so ganz leise mit.